Natürlich gelingt es einem, seine Gefühle für den anderen vorübergehend zu unterdrücken. Man lenkt sich ab, stürzt sich in die Arbeit oder geht exzessiv aus. Endgültig abschalten kann man die Gefühle aber nie. Wir hoffen, dass die Zeit alle Wunden heilt. Und in manchen Momenten scheint es sogar so zu sein. Aber spätestens, wenn wir wieder alleine sind, kriecht sie wieder in unseren Körper. Die Angst, alles verloren zu haben. Und das nur, weil wir dumm und blind gewesen sind. Egal, wohin du gehst, mit wem du bist, wie sehr du kämpfst, die Sehnsucht lässt dich nie los. Und sie bestimmt wie von selbst unsere Gedanken. Wie oft wälzen wir die immer gleiche Frage in unserem Kopf? Geben wir unzählige Antworten, um uns vor der einzig wahren Antwort zu drücken, die wir von Anfang an kennen? Wir wissen, dass diese Antwort, wenn wir sie erst einmal zulassen, uns befreien kann. Sie kann aber auch schmerzhafter sein, als wir es uns je vorgestellt haben. Manche von uns trauen sich aber nicht einmal, sich die Frage zu stellen. Sie ignorieren ihr Herz so lange wie möglich und kämpfen sich blind durch, bis sie auf eine Mauer stoßen. Eines der meistbestätigten Klischees ist sicher, dass die Vergangenheit uns immer wieder einholt. Und mit ihr die Liebe, die wir verloren haben.